Wissenschaft und Entspannung perfekt kombiniert. Dieses Sandpendel beruht auf dem Konzept der gekoppelten Schwingungen und zaubert feine Linien in den Glassand. Beim Hin- und Herpendeln strahlt es Ruhe und Harmonie aus. Das wirkt herrlich entspannend auf den Betrachter. Das Pendel ist an zwei Punkten fixiert. Daraus ergeben sich immer wieder neue, faszinierende Muster in der Sandschale. Das Sandpendel spendiert Ihnen kleine Auszeiten von dem Alltag und dank seines stilvollen Designs macht es auch als Dekoobjekt einiges her.